Optimist oder Pessimist? Optimist. Herbst oder Frühling? Frühling. Fühlen oder Schmücken? Fühlen. Realist oder Träumer? Träumer. Charakter oder Aussehen? Charakter. Intelligenz oder Humor? Humor. Herz oder Kopf? Herz. Reisen oder Daheim sein? Reisen. Geschichte oder Zukunft? Zukunft. Ehrlichkeit oder Notliegen? Ehrlichkeit. Komödie oder Krimi? Komödie. Liebe oder Freundschaft? Liebe. Wut oder Trauer? Trauer. Politiker oder Theolog? Politiker. Buch oder Theater? Theater. Anonym oder berühmt? Berühmt. Abenteuer oder Sicherheit? Abenteuer. Zweifel oder Gewissheit? Gewissheit. Harmonie oder Disharmonie? Harmonie. Inklusion oder Exklusion? Inklusion. Untertitelung. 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 Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.